Genau. Kein Nachschieben. Alles klar. Vorher war das so... Ja, oder? Hast du Smite? Ja. 140. AHHHHH! NEIN! Oder? Ja, nice. Jetzt auf Nocter. LOL. Was der fuck macht der? Ich hab's da einfach reingelaufen. Läuft der lang? Wo läuft der lang? Wo läuft der lang? Der hat auch kein Fleisch mehr. Ja, easy. Sehr schön. Oh, das macht keinen Spaß mehr. Ich hab noch Ulti. Arvin, haust du da? Nein, den machen wir. Eieieieiei. Oh fuck, süß. AHHHHH! Nice. Blöf. Danke. Danke, danke. Au, au, au. Ja, länger kann ich ihn schenken. Ja, vorsichtig, vorsichtig. AHHHHH! Da kommt noch was! Go! Yes. Ah, ich will Nassus Quarry Na, wa au! Du musst du! EEEAAAAAAAA77AAa- Oh mein Gott, das war's. Ja, hier zu deinen Minions, damit ich nie weck den Kunkies locken. Bitch. Oh, Mann, ich wollte ihm mit der Axt peilen. Ja, ja. Ja, toll. Geil. Easy. Tja, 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 Tja. Äh, hier, Ash-Propel. Ja, ich block ihn. Ich block ihn ab. Ich, äh, ja, ich bin von hier hoch. Ich muss ohne mich fighten. Erstmal auf Schaden zu machen. Schilde mich doch, schilde mich, schilde mich. Ähm. Oh nein, ich hab's gefailt, Alter. Einfach Ulti rein, Götchen. Äh. Und dein Kuh und dein Ulti. Ja. Ja, jetzt hier. Und dein Kuh. Easy, RIP. Lauf. Tunjas. Und dein Kuh. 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 Ey, den mach ich jetzt nicht auch noch. Du Götchen, du musst mir vertrauen. Jaa. Ich weiß nicht, Barron ist da, Barron ist da, Barron ist da, Barron. Komm, ich hab die Botlanen in der, Barron. Komm. Komm. Gottchen, komm. Ja, ich krieg hier grad ein kleines Problem. Problem gelöst. Ich hab noch mal wieder eins gewonnen. Sehr gut. Das wohl.